Lieber Bernd, zu deinem 60. Geburtstag sende ich dir die besten Grüße aus Bad Soden von Dr. Blasch zu Dr. Blisch. Alles Gute für das neue Lebensjahr. Gesundheit, Glück und Gottes Segen. Hallo lieber Bernd, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Alles, alles Gute. Da schließe ich mich auch sehr gerne an. Vielen Dank auch für die gute Zusammenarbeit und noch auf eine hoffentlich lange Zusammenarbeit wünsche dir Wolfgang Exner, Christian Vogt und ganz Hofheim. Und aus der Kreisstadt alles Gute und schöne Weihnachten. Ja, lieber Herr Dr. Blisch, leider kann ich meine Glückwünsche nicht persönlich überbringen, aber aus Kelkheim alles, alles Gute zu ihrem 60. Geburtstag. Der eine oder andere denkt da schon an seinen Ruhestand. Siehe nicht, Sie stehen mitten im Saft als Bürgermeister von Flörsheim. Ich wünsche Ihnen alles, alles Liebe, alles Gute. Viel Kraft, Gesundheit, Erfolg, sowohl privat als auch in Ihrem Amt als Bürgermeister von Flörsheim. Alles Gute. Lieber Bernd, viele Grüße aus der Burgstatt Heppstein. Wir wünschen dir alles, alles Gute zu deinem ganz besonderen Geburtstag. Herzlichen Glückwunsch, bleib so wie du bist. Und auf weiterhin gute Zusammenarbeit. Wir freuen uns. Lieber Herr Dr. Blisch, ich wünsche Ihnen alles Gute zum runden Geburtstag. Viel Glück und vor allem Gesundheit. Genießen Sie Ihren Tag und lassen sich schön feiern. Ich freue mich weiterhin auf unsere Zusammenarbeit für den Main-Taunus-Kreis. Ihr Alexander Immisch Lieber Herr Blisch, ganz herzlichen Glückwunsch zu Ihrem Geburtstag. Mit Ihrer freundlichen und verbindlichen Art sind Sie ein sehr geschätzter Kollege in unserer Bürgermeisterrunde. Kelkheim im Taunus, Flörsheim am Main sind die beiden schönsten Orte im Kreis. Die starke Verbindung zwischen unseren beiden Orten tut der ganzen Region gut. Herzlichen Glückwunsch, lieber Kollege Dr. Blisch. Wir wünschen einen fröhlich bespringten Start in das neue Lebensjahrzehnt. Ja, und für das neue Lebensjahr viel Glück und vor allen Dingen Gesundheit. Danke für die gute Zusammenarbeit und auch für die Zukunft. Weiterhin zusammen packen wir es. Und wir freuen uns auf eine schöne gemeinsame Feier in Flörsheim. Zum Wohl. Zum Wohl. Lieber Bernd, zu deinem heutigen Ehrentag wünsche ich dir von ganzem Herzen alles erdenklich Liebe und Gute. Bleib vor allen Dingen gesund und bleib genau so, wie du bist. Ich bin sehr dankbar für unsere freundschaftliche und gute Beziehung zueinander. Schließlich sind wir ja Nachbarstädte am Main. Alles Liebe, dein Klaus. Lieber Bernd, du feierst in diesem Jahr einen runden Geburtstag, ein guter Moment zu feiern. Ich wünsche dir für deine Zukunft weiterhin viel Freude im Privaten und weiterhin ein gutes Händchen für deine Heimatstadt Flörsheim. Ich freue mich auf die weitere Zusammenarbeit mit dir. Lieber Bernd, zu deinem ganz besonderen Geburtstag wünsche ich dir von ganzem Herzen Gesundheit, Glück und Gottes Segen. Du weißt ja, the best is yet to come. Herzliche Geburtstagsgrüße aus Liederbach. Ho, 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 mitten in der Adventszeit, lieber Bernd, gratulieren wir dir heute zu deinem runden Geburtstag. Ich wüsse mich natürlich gerne an, lieber Bernd. Wir wünschen dir alles, alles Gute, seid gesund und bunter. Und so, wie du bist, oder? Ja, danke, wie du bist. Ja, danke, wie du bist. Ja, danke, wie du bist.